So, danke, dass Sie zur Kontrolle kommen. Die Behandlung mit dem Botulinumtoxin A, die war ja jetzt so vor 3-4 Wochen. Wie ist es Ihnen denn ergangen? Also mir geht es schon sehr viel besser. Das Spannungsgefühl im Kiefer wegen dem Zähneknirschen ist auf jeden Fall weg. Die Migräne ist sehr stark verringert und mir geht es im Allgemeinen sehr viel besser. Okay, das freut mich. Das ist schön für Sie. Reingehen. Und bei der Behandlung selbst, die Injektionen mit dem Botulinumtoxin A, war das schmerzhaft oder? Ich fand es überhaupt nicht schmerzhaft. Also schon allein zum Vergleich zu einer Impfung sehr viel weniger schmerzhaft. Ich hatte über den Tag danach leichte Kopfschmerzen, war ein bisschen müder. Aber das ging dann auch sehr schnell wieder weg. Ich